Anton Bruckners Werke haben Musikgeschichte geschrieben. Sie sind weit über die Grenzen unseres Landes bekannt. Aber nicht nur in der Musik hat es Österreich international zur Anerkennung geschafft, wie der Physiknobelpreis 2022 eindrucksvoll darlegt. Bei Bruckner, The Sound of Entanglement, begegnen sich diese Welten, die Kunst und die Wissenschaft. Mit Hilfe quantenmechanischer Prozesse werden markante Passagen aus Bruckners Perger Präludium in Echtzeit variiert. So entsteht ein einzigartiges Klangerlebnis, das kein Mensch im Hier und Jetzt so dirigieren kann. Mit Bruckner starten wir einen der weltweit ersten Versuche, mit Quanteneffekten musikalisch zu arbeiten. Unser Team verschreibt sich somit völlig dem Motto des Brucknerjahres 2024. Wir haben Tradition, Innovation und Avantgarde. Und wir freuen uns schon drauf, Ihnen diese einzigartige Quantenmusik am 4. September im Linzer Mariendom zu präsentieren.